Okay, servus. Es is widder an der Zeit zu rätseln, gell? Und zwar beim Fluch des schwarzen Wassers. Der Fluch muss gebroche werden. Ja, pass mer uff. Ein Profil hab ich schon, gell? Das heißt, wir starten durch. Wähle einen Spielmodus aus. Und da wähl ich, pass uff, ich spiel so blind, gell? Wir wählen Mittel. Ab geht's. Ja gut, da san mer jetzt, gell? In Blackwater Town. Und da unten hab ich mein Inventar. Menü, ja gut. Kenn mich aus. Und da hab ich meine Tipps. Falls ich mol einen brauch, gell? Gottes Willen. Ein Riesentintenfisch, gell? Kapitel 1. Vermisst. Vermisst und zugenäht. Ja, pass mer uff, jetzt muss ich mol bissel suche, gell? Was is das? Ein Bootshaken. Der Haken für das Boot. Ah, da schau her. Ja, kann ich den? Moment. Was zwecklos. So weit entfernt. Ja, dieser Trottel. Und da haben wir einen Anker. Kriegt das? Ein Anker in der Hosentasche. Mit Hilfe eines Drahtes. Ey, wart einmal. Ja gut. Logischerweise geht das natürlich nicht. Das hätt mich ja gewundert, gell? Oh Gott. Meine Säge. Wart einmal. Meine Säge, die erwisch ich. Kriegt das. Immerhin. Und das heißt, der Bootshaken is weggert. Hier. Schaut denn da aus? So, mein Kumpel, muss ja irgendwie um, oder? Den Stein abschlagen. Mit der Säge nicht, ha? Mit dem Anker. Schon, gell? Ja, gut. Da is doch ein Anker da, oder? Eine Stahlstange. Ach so, pass auf. Die Statue fällen. Das heißt, ich komm um. Ja, so mal. Wer war das? Archäologin Carolina. Oder Caroline. Is ja wurscht. Is doch das Gleiche, oder? Blackwater News. Oh. Ja, was is denn das da? Eine Koralle. Was haben wir da? Oh, um Gottes Willen. Es geht mal wieder an die Sucherei, gell? Was möchte er von mir? Einen Besen. Da ist der Besen. Und dann brauchen wir einen Fisch. Da ist der Fisch. Nadeln. Da haben wir Nadeln. Was? Was tu ich damit? Was sagt er? Alter, gib mir die Nadeln. Eine Büroklammer. Die hab ich schon. Und dann suche ein Zahnrad. Pass auf, hinten haben wir ein Zahnrad. Eine Eule, die hab ich auch schon. Dartpfeil, und zwar dreimal. Ein Dartpfeil. Dort der zweite. Dort der dritte. Eine Lupe. Die Lupe von Sherlock Holmes. Da is. Und dann brauch ich eine Pfeife. Ah, da is. Geil. So, wenn dieses Ding da blinkt dauernd. Oder täusch ich mich? Schau her, der Speer, der blinkt. Eine Voodoo-Puppe. Hier kann ich etwas benutzen. Ja, warte mal. Weg das. Jetzt brauch ich noch einen Lappen. Was tu ich damit? Ein Lappen. Weg das. Und dann brauch ich noch ein Stirnrunzeln. Vor Verzweiflung. Und jetzt hab ich eine Büroklammer gekriegt. Das heißt wahrscheinlich, mit dieser Büroklammer kann ich... Hey, warte mal. Ein Schlüssel. Zum Angelladen. Moment, jetzt einmal zurück. Ich muss nämlich die Kiste knacken. Der Werkzeugkasten, pass auf, den haben wir gleich. Der alte Panzerknacker kann das. Und da haben wir eine zweite Koralle. Was ist das? Ein Angelhaken, hä? Ja gut. Angelhaken. Und ich brauch noch eine dritte Koralle. Ja gut, das glaub ich bringt mir nix, oder? Wenn ich den Angelhaken runnerwirf. Das hätt mich schon gewundert. Ich brauch ein Seil oder so. Oder warte mal. Am besten eine Angel, oder? Der Weg ist versperrt. Sag mal, wohin? Da eine. Hier fehlen noch einige Teile. Ja, scheiße. Da muss ich diese Korallen rein da schon. Ach so. Den mag ich alle haben. Ja, Kumpel. Wo ist die Koralle? Eine brauch ich noch. Ja, was ist denn das? Ein Werkzeug. Ja, Moment, haben wir doch. Ein Anker. Oder nicht? Scheiße. Ich brauch ein Werkzeug. Ja gut, der Werkzeugkasten ist leer, gell? Nach rechts komm ich nicht. Ja, scheiße. Es geht schon wieder gut los. Sag mal, möchtest du behaupten, dass ich festhäng, ha? Nicht, oder? Ich täusch grad. Ah, da schau her. Mit was Schwerem zerbrechen. Ja, haben wir gleich. Pass auf. Weg das. Und jetzt hab ich die dritte Koralle. Das heißt, ich komm da rein. Mehr oder weniger. Oh Gott, ein Rätsel schon. Ja, das gefällt mir gar nicht. Lösen, ja gut. Jetzt probieren wir selber, gell? Jetzt tät ich mal sagen, das muss irgendwie übereinstimmen, oder? Tät ich meinen. Aber wie? Oh Gott, die müssen da rein schon. Ja, bald mehr. Jetzt muss ich da e bissel tüfteln, gell? Wie der Tüftler vom Dienst. Das kann schon mal da reinpassen, ha? Oder ich weiß ja net. Nehmen wir die genau. Das is schön. Da die sagen. Aber. Wie schaut denn das aus? Schlecht, gell? Das is besser. Net besser, gell? Aber das is doch schön. Das passt schon mal. Jetzt brauch ich. Wie war das? Das da, ha? Und dann brauch ich noch eins nach oben. Pass auf. Das da. Und? Es passt schön. Wie angegossen. Allerdings müssen die nach unten auch passen, gell? Scheiße. Oh Gott. Da geht's schon mal los. Oder wart einmal. Oder, so, wir müssen die da rein oder da rein? Ja, kann ich denn das gleiche bauen wie unten, ha? Wie oben, mein ich. Das gleiche wie oben brauch ich. Der sagt das. Und dann brauch ich noch. Ja, das haben wir gar nicht. Oh Gott. Ja, das krieg ich da nicht rein, gell? Ah, ich seh schon, das is e bissel knifflig. Auf jeden Fall gehört das da her, oder? Moment, unten noch. Da drüben gibt's nix, oder? Ja, das geht auf jeden Fall da oben. Da die Mona. Weg das. Dann geht das da, ja. Das passt. Und dann brauch ich. Ja, scheiße. Ich brauch ein anderes Ende. Das da, hä? Und? Passt wie angegossen. Ja, scheiße. Jetzt fehlt mir allerdings unten was. Ja, bin ich blöd. Passt das noch? Ja, noch nicht. Es passt noch nicht, das heißt. Was brauch ich? Moment, andersrum. Ich dürfte mal das passen. Und das da rein. Jawohl, check das. Ein Schlüsselloch. Haben wir schon, check das. Und der Angelladen ist sofort.